loset jetzt und singt ganz Ohr, denn jetzt singe euch im Chor. Die Friedlinger Ghetto Singers, es schnitzelt Bänkle vor und stieg auf einen Gallen, das interessiert uns nicht. Wir bohren in sämtliche Löcher, wo es viel beginnt. Sie blüht wie eine große Schnur, hätte ich gern die Obe durch. Ein große Fies und große Ohren, den meistens in der Nase bohren. In sich sind sie öfters frei, Schwätze dünn sie numme sei. Und auf dem Froh die Vignette, noch ist der Schweizer, wenn man retten. Eine neue Geschäftsmethode hat hier für unsere Stadt. Sightseeing-Tour mit Shisha, ist denn das nicht glatt? Wenn nicht die Kass schon werden, durchs Fenster seh ich nicht viel. Doch Rauchkultur wird stimmen, im Happy Shisha-Bus durch Wiel. Vor 100 Jahren ein Frau ist erst gewählt und Emanzipation hat bis dort eine gefehlt. Wie weit sind wir doch hoch, das denken wir uns auch. Wir Männer sind die Ärmste doch, denn das letzte Wort hat immer die Frau. Gehst du in Drogerie, noch ist ne Lade voll. Berner, Wieler, Basler, Dialekte sind doch toll. Du stoßt vor leere Regale und alles, was begehrst, Rische, Rolle, Klopapier, doch die Hände jetzt Schweizer erst. Friedlinge ist immer das Gleiche, den Autos umbeschlichen. Stoß wieder wohl im Stau, krieg sogar noch Krach mit der Frau. Etwas Gutes hat das Ganze auch noch, denn positiv ist doch da. Die ganze Blitzer sind nutzlos, der fasch eh nur 10 km/h. Schiebe, Drängle, drucken, wenn's hart und einmal schlucken. Wetsche und ausschürgen, wenn's eng wird, müsst du würgen. Kopf an Kopf und Arsch an Arsch. Notendlich vorwärts marsch, genau so ist das nämlich, Samstags im Achter Tremble. Schöne Sprüche an der Auto kleben, aber Menschen sind auch daneben, nur mehr langsam, nur mehr nicht rutschen. Wenn Witschkasch einmal brudeln, die Sprüchle in ein Fallen. I love viel oder I love Pizza. Doch der beste Spruch von allen, ich fremd sogar für Schweizer.
Autofabrik nicht klicken, für ihren Beitrag heute Mittag. Ein dreifaches Villerie! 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 Vielen Dank, Dankeschön. Und nächstes Jahr feiert euer 100-Jähriges.